Willkommen im Jahr 1958. Mit einer schwungvollen Schlager-Revue mit Boogie Woogie und Petticoats hat das Stell-Dich-Ein der Stadt Shortens am Sonntag gleich Laune gemacht, auf das neue Jahr. Das aus Berlin und Oldenburg stammende Trio Sweet Sugar Swing katapultierte die rund 750 Gäste im Bürgerhaus Shortens mit weltbekannten Schlagern und Schmachtfetzen gut 60 Jahre in der Zeit zurück und brachte mit seiner Version des Doris Day Evergreens, que sera sera, sogar den Bürgermeister zum Schunkeln. Der holte die Bürger und zahlreiche Ehrengäste aus allen Bereichen des öffentlichen Lebens dann aber schnell wieder in die Gegenwart. Bei seinem kurzen Shortens-Rückblick auf 2017 und dem optimistischen Ausblick auf 2018 erzählte Böling viele Erfolgsgeschichten.